하나님은 작은 자라고 여기는 사람을 통해서 역사하십니다. Der Herr wirkt durch den, der für sich selbst denkt, ich bin ein kleiner Mensch. 이유가 뭐냐면 Der Grund ist, 하나님 스스로가 겸손한 분이기 때문에 하나님은 하나님을 닮은 자를 사용하신다 이 말입니다. weil Gottes Eigenschaft selbst demütig ist, nutzt er jemanden, der ihm ähnelt. 하나님은 광야 떨기 나무에서 모세에게 처음 나타나셨습니다. Schauen Sie mal, wie Gott sich präsentiert hatte in einem Dornbusch, als er Mose sich zeigte. Oder? 출애굽기 3장을 보시겠습니다. 2. Mose Kapitel 3. 출애굽기 3장 4절. 2. Mose Kapitel 3, Vers 4. Als aber der Herr sah, dass er hinzutrat, um zu schauen, rief Gott mitten aus dem Dornbusch zu ihm und sprach, Mose, Mose. Er antwortete, hier bin ich. 예, 2절에 볼 수 있는 것처럼 하나님은 떨기나무 불꽃 가운데서 모세 앞에 나타났습니다. Wie in Vers 2 zu sehen ist, der Herr ist erschienen in einer Feuerflamme mitten aus dem Dornbusch. 하나님께서 이 떨기나무로 다가올 것을 아셨기 때문입니다. Weil der Herr wusste, Mose würde zu ihm treten, zu dem Dornbusch. 천지 만물을 창조하시는 하나님은 천지 만물의 특성을 다 아십니다. Der Schöpfer dieser Welt kennt sich wohl aus mit allen Geschöpfen dieser Welt. 예, 영화로운 나무라고 표현되어 있는 그런 아주 웅장하고 멋진 나무도 나무 중에 존재합니다. Denn es gibt auch imposante, sehr große, enorme Bäume auf der Welt. 백향목 중에 멋진 나무 보면요, 그냥 감탄이 나옵니다. Wenn man eine Zeder sich anschaut, da kann man nur davon erstaunt sein. 와, 진짜 멋지다. Wow, wie herrlich ist dieser Baum. 동물원에 가면요, 어떤 동물 보면요, 아주 감탄 나오는 동물 있잖아요. Oder wenn Sie mal im Zoo sind, haben Sie mal einige Tiere gesehen, wovon Sie erstaunt sind? 주로 우리는요, 개미 같은 쬐끄만 존재를 가지고 감탄 안 합니다. Wir werden ja nicht erstaunt wegen Ameisen, die so winzig klein sind. 수십 톤의 어떤 짐승을 만나면 와, 저런 짐승도 다 있네. Aber Tiere, die wirklich mehrere Tonnen wiegen, da denken wir, wow, so ein Tier gibt es auch. 코끼리의 어금니가 얼마 정도 크기인지 혹 보셨습니까? Haben Sie mal gesehen, wie groß der Weisheitszahn von einem Elefanten ist? 제가 정확히 표현할 수 없지만 Ich weiß nicht, ob das akkurat wäre, 어금니의 표면 말입니다. aber die Oberfläche des Weisheitszahns, 풀을 이렇게 갈아먹는 표면이 얼마 정도 됐냐면 ja, womit Sie auf das Gras fressen, 아마 이 정도 됐을 것 같습니다. ist, glaube ich, ungefähr so groß. 코끼리의 이 어금니가 요만해서 풀을 여기서 갈아먹어요. 이렇게. Der Weisheitszahn eines Elefanten ist ungefähr von dieser Größe, von der Oberfläche her, und zermalmt das ganze Gras. 우리는 거대한 거 보면 와, 진짜 멋있다 이런 생각하잖아요. Wenn wir etwas Großes oder etwas Imposantes anschauen, denken wir, wow, das sieht aber richtig schön aus. 자, 하나님이 천지 만물 창조하신 그분이 나타난다면요, 정말 멋진 나무에 나타나시는 게 맞을 것 같은데. Und wenn wir Schöpfer wären und wenn wir uns präsentieren wollen zu den Menschen, hätten wir das auch in einer imposanten Form machen können. 하나님은 떨기나무에서 나타났어요. Aber Gott zeigte sich in einem Dornbusch. 광야 물 없는 곳에 자라나기 때문에 그 떨기나무는 절대 볼만한 나무가 아닙니다. Und ein Dornbusch wächst auf dem Wüstengebiet und das sieht überhaupt nicht schön aus. 자, 이런 이제 생각을 해봤습니다. Ich habe mal auch Folgendes überlegt. 내가 차가 많이 있는 부자라고 가정해 봅시다. Stellen Sie sich mal vor, Sie sind stinkreich, Sie haben mehrere Autos in Ihrer Garage 예, stehen. 중요한 모임이 있습니다. Und es gibt ein wichtiges Meeting. 자, 오늘 나가서 그 중요한 모임을 할 때는 어떤 차를 그 중에 타고 나갈까요? Und wenn Sie irgendwelche Klienten heute treffen müssen, welches Auto würden Sie heute fahren? 네? 아마 그 중에서 최고 그래도 이렇게 외부가 멋진 차를 고르지 않겠나? Würden wir nicht davon vielleicht das best aussehende Auto vielleicht erwählen und damit fahren? 적어도 문제 있는 차는 안 갖고 나갈 거 아니에요? Ich würde ja keinen Schrottwagen nehmen, oder? 한쪽에 찌그러진 차는 안 갖고 나갈 거 아니에요? Oder wo irgendwo verbeult ist, oder? 헤드라이트가 한쪽만 들어오는 건 안 갖고 나갈 거 아니냐 이 말입니다. Wo mein Scheinwerfer nur eine Seite davon funktioniert, würden wir nicht nehmen. 그런데 하나님은 그런 마음이 없어요. Aber Gott ist überhaupt kein Angeber. 볼품없는 이 조각나무에서 나타났어요. Denn der Herr zeigte sich in einem kleinen Dornbusch, der nichts wert ist. 마태복음 21장에는 보면 In Matthäus Kapitel 21 kann man sehen, 예루살렘 성에 예수님이 입성을 하시는데 낙이 새끼를 타고 입성하셨다는 얘기가 나오지 않습니까? als Jesus Christus in die Festung Jerusalem hineingeritten ist, er ist auf einem Babyesel geritten. 마치 천지 만물을 창조하신 하나님이 예루살렘 성에 드디어 입성을 하시는데 Er geht jetzt als ein König quasi in die Festung Jerusalem hinauf. 어떤 걸 타고 왔으면 좋겠어요? Und worauf könnte man auch sonst reiten? 저 같으면요, 코끼리라도 타고 갈 것 같아요. 코끼리. Ich vielleicht hätte einen Elefanten genommen. 막 사람들이 와, 저런 짐승이 뭐냐
깜짝 놀랄 것이고 Wo alle Menschen erstaunt sind, oh, was ist das für ein Tier bitte? 또는 기린 같은 걸 타면 높이 올려다 볼 것이고 Oder auf einen Giraffen, dann könnte man ja so hochschauen. 예, 바다에서 나타난다면 큰 고래를 운영해서 고래 위에 타고 나타날 것도 같은데 Oder wäre ich der Herrscher gewesen, dann könnte ich auf einem großen Wal reiten auf dem Meer. 그런데 하나님은 모세한테 처음 나타날 때 떨기나무에서 Aber 나타나셨어요. Gott hat sich zum ersten Mal Mose gezeigt, und zwar mitten aus dem Dornbusch. 뭐라고 모세가 처음 생각했을까요? Was hatte Mose wohl ganz am Anfang gedacht? 아니 이런 초란 나무에서 왜 하나님이 나타나시는가? Warum spricht Gott aus so einem kleinen, nichtswertigen Baum? 이분이 천지만물 창조한 그분 맞는가? 처음에 그런 생각 안 하겠어요? Ist das wirklich Gott, der gerade zu mir spricht? Hätte er wohl nicht so gedacht? 그런데 이적을 통해서 이분이 천지만물 창조한 그 하나님이라는 걸 모세가 알게 돼 나가는 과정이 설명되어 있습니다. Aber durch das Wunder erkennt er weiterhin, dass wirklich Gott aus dem Dornbusch spricht. 그게 성육신하신 예수님의 모습하고 똑같아요. Und das ist genau die Inkarnation Jesu Christi, der auf die Erde kam. 구유에 누이신 예수님으로 처음 이 땅에 소개됐어요. Jesus Christus, der auf einer Krippe lag, und so wurde er der Menschheit präsentiert. 그러니 이 땅에 하나님의 일을 해 나가는 그리스도인도 처음에 모습 보면 전부 다 무시받을 만한 사람들입니다. Und deswegen, wenn man sich auch die Christen anschaut, die das Werk Gottes ausführen, auf den ersten Blick sind sie sehr verächtlich vielleicht. 예수님이 처음 제자들을 부를 때 어떤 사람을 불렀죠? Als Jesus auch die Jünger zu sich gerufen hatte, welche Menschen hat er gerufen? 세상에서 배우지 못한 사람들, 무시당할 수 있는 사람들을 주로 부르셨습니다. Richtig, die Laien, die nicht gebildet waren, solche Leute hat er zu sich gerufen. 그물을 닦는데 부르셨어요. Sie haben die Netze geflickt und dabei wurden sie berufen. 그물을 깁는데 부르셨어요. Wo sie das Netz ausgeworfen haben, dabei wurden sie berufen. 세금 걷는다고 못된 도둑놈이라고 손가락질하는 사람을 부르셨어요. Wo sie auch Steuer eingesammelt haben, als er am Zoll saß, wo die Menschen mit den Fingern auf ihn gezeigt haben, kritisiert haben, solche Menschen hat er berufen. 고린도전서 1장입니다. 1. Korinther, Kapitel 1, 26절입니다. Vers 26. Seht doch eure Berufung an, ihr Brüder, da sind nicht viele Weise nach dem Fleisch, nicht viele Mächtige, nicht viele Vornehme. 세상의 천한 것들과 멸시받는 것들과 없는 것들을 택하셨다 하였습니다. Sondern das Törichte, das Schwache, Unedle, Verachtete hat Gott auserwählt. 세상에서 민족 중 가장 작은 민족은 이스라엘 선택한 그 위치와 공통점이 있죠. Irgendwo gesehen, auch gemeinsam mit dem Punkt, dass Gott Israel auserwählt hat. Warum? Weil das kleinste Volk ist, 사람들로부터는 무시당해요. von Menschen zwar verachtet, 얼핏 쳐다보고는 별로 중요한 사람도 아니네. auf den ersten Blick, der ist ja gar nicht mal so wichtig. 가난한 사람이네. Er ist arm, 못 배운 사람이네. sie ist nicht gebildet. 충분히 무시받을 만한 사람인데 그 속에서 하나님의 능력이 툭 나오는 겁니다. Die sind also verachtet in den Augen der Menschen, aber mittendrin ist Gott sichtbar. 다윗은 용사 중에 용사였습니까? War David etwa ein Held der Helden? 아니, 양치기였을 뿐인데 Nein, er war nur ein Hirte, 골리앗과의 전투에서 승리를 거두었어요. aber er hat gegen den Goliath gesiegt. 마치 전부 다 공통점이 있는 건 뭐냐면 Und all diese Aufzählungen haben eine Gemeinsamkeit, 작고 연약하다고 하는 사람 속에서 하나님은 능력을 끌어내셔요. dass Gott durch den Menschen wirkt, der verachtet und auch der klein aussieht. 그래서 이 땅에서 갖고 있는 사람들의 생각을 패하는 겁니다. Sodass der herkömmliche Gedanke eines Menschen aus der Welt zunichte gemacht wird. 내가 하나님에 대해서 오해했네. 그걸 깨닫게 하는 것이 하나님의 뜻입니다. Ich habe Gott also missverstanden, und dass man das erkennen kann, ist der Wille Gottes. 마태복음 3장도 봅니다. Matthäus Kapitel 3, 마태복음 3장 schauen wir auch nach, Matthäus Kapitel 3, 9절 보겠습니다. Vers 9. Matthäus Kapitel 3, Vers 9. Und denkt nicht, bei euch selbst sagen zu können, wir haben Abraham zum Vater. Denn ich sage euch, Gott vermag dem Abraham, aus diesen Steinen Kinder zu erwecken. 자, 속으로 아브라함이 우리 조상이라고 생각하는 유대인들에게 말입니다. Zu den Juden, die bei sich gedacht haben, Abraham ist unser Vater, 하나님은 이 돌들로도 아브라함의 자손이 되게 하실 것이다라고 이 세례 요한이 지금 이야기했습니다. hat hier Täufer Johannes gesagt, sogar aus diesen Steinen kann Gott Kinder Abrahams erwecken. 하나님은 전능하신 분이셔요. Gott ist allmächtig. 그렇기 때문에 하나님이 능력이 있다고 생각하는 사람을 안 쓰시는 이유가 그겁니다. Und das ist der Grund, warum Gott nicht jemanden nutzt, der bei sich selbst denkt, ich bin so fähig. 하나님께서 모세가 애굽의 왕궁에서 학문을 통달하고 능력이 있다고 생각해서 내가 내 백성을 구원해야지라고 할 그때는 하나님이 모세에게 어떤 말씀도 안 하셨습니다. Als Mose all die wichtigsten Sachen aus Ägypten gelernt hatte und wo er bei sich selbst dachte, jetzt bin ich etwas,
In diesem Zustand hat Gott ihn nicht genutzt. 사건으로 인해서 미디안 광야에 도망가서 40년 동안 짐승을 키우는 목자가 됐습니다. Sondern nach einer Situation musste er nach Midian fliehen und dort 40 Jahre lang als ein Hirte auffallen. 그날도 일어나서 양들의 먹이를 줘야 됐던 이제 목동일 뿐입니다. Und er ist nur ein Hirte auf der Wüste, der auch heute seine Weide finden muss. 우리가 너무 더러워지지 않도록 우리의 쌓여 있는 똥을 끌어내야 됐던 일을 했습니다. Er hatte keine wichtige Aufgaben, als nur den Kot seiner Schafe zu beseitigen. 이제는 그의 손에도 똥 냄새가 나는 그냥 평범한 목동입니다. Er ist ein ganz normaler Hirte aus der Wüste, aus seiner Hände riecht es nach Kot. 그렇게 40년 살았을 때 Und als er so 40 Jahre lang verbrachte, 하나님께서 모세를 찾으신 겁니다. hat Gott ihn endlich gesucht. 모세야, 애굽에 가거라. Mose, geh nach Ägypten, 내 백성 이스라엘을 애굽 땅에서 끌어내거라. denn führe mein Volk Israel aus Ägypten. 그런데 40년 동안 이 모세가 달라졌습니다. Aber in den 40 Jahren hat Mose sich komplett verändert. 하나님, 저는 능력이 없는 사람입니다. Gott, ich bin überhaupt nicht fähig. 입이 뻣뻣한 자입니다. Ich habe keine redliche 혀가 둔해서 말할 수 없습니다. Zunge und ich kann nicht so gut reden. 하나님이 내 입을, 내 혀를 누가 창조했느냐? Wer hat deinen Mund? Wer hat deine Zunge erschaffen, sagt er. 가라고 하는데도 불구하고 끊임없이 이 모세는 하나님 안 돼요, 안 돼요. 저는 못 갑니다라고 뒤로 사양했습니다. Obwohl er sagte, du sollst gehen, hat er gesagt, nein, ich kann nicht und hat bis zum Ende verneint. 자, 그거는요, 이 모세가 하나님 말씀을 거역하겠다는 뜻에서의 그런 표현 아니고, Das ist jetzt nicht so zu verstehen, dass Mose gegen den Willen Gottes steht, sondern 왜 세상에 능력 많은 사람 많은데 왜 나 같은 사람을 쓰시려고 damit 합니까? meint er, es gibt doch so viele Menschen, die fähig genug sind, warum sendest du aber mich? 모세는 그 40년 동안 철저히 낮아진 사람이 되었다 이 말입니다. Weil Mose durch die 40 Jahre so sehr erniedrigt wurde. 그렇게 작다고 생각하는 사람을 하나님은 끄집어내서 하나님의 능력을 그 속에 집어넣음으로 일을 하게 하시는 겁니다. Und Gott wirkt durch solche Menschen, die von sich selbst aus klein denken und durch ihn zeigt Gott seine Macht. 마태복음 18장 Matthäus Kapitel 18, 4절도 봅니다. Vers 4. Wer nun sich selbst erniedrigt, wie dieses Kind, der ist der Größte im Reich der Himmel. 예, 어린 아이 같이 자기를 낮추는 자가 천국에서 크다라 하였습니다. Wer nun sich selbst erniedrigt, ist der Größte im Reich der Himmel. 아이들한테요, 피아노 좀 옮겨봐 그러면요, 못해요 그럽니다. Wenn man den Kindern sagt, hey, kannst du mal das Klavier irgendwo hinbewegen, werden sie sagen, ich kann es nicht, 자기 위치를 알기 때문입니다. weil sie ihre Position kennen. 그런데 일반적으로 조금 배우고 조금 능력이 생기면 확 달라집니다. Aber wenn man ein bisschen gelernt ist, wenn man ein bisschen erwachsener ist, dann verändert man sich ja. 그런데 아이들처럼 자기를 낮추면 하나님이 천국에서 그를 크다라고 하셨습니다. Aber wer sich selbst erniedrigt, wird er der Größte im Himmel sein. 그래서 우리는 낮추는 연습, 나는 작은 사람인 하나님이 어떤 분인 것을 옳게 하는 것을 마음속에 새겨놔야 되겠습니다. Deswegen müssen wir immer mehr üben und auch in uns hineinschreiben, dass ich vor Gott und vor Menschen klein bin. 자, 그래서 우리가 주의해야 될 게 또 하나 있는 것은 Und deswegen sollte man auch darauf achten, 나는 작기 때문에 교회에서 나 없어도 괜찮아. nicht wiederum zu sagen, ach, weil ich so nichts wert bin, klein bin, brauche ich auch nicht in der Gemeinde zu sein. 예, 중요한 거는 나 없어도 하나님이 교회는 운영하십니다. Ja, es ist eine Tatsache, dass die Gemeinde läuft, auch ohne mich, 그런데 문제는 내가 있어야 될 곳은 내가 있어야 되는 겁니다. aber wo ich stehen muss, sollte ich auch dort sein. 아예 나 없어도 교회는 다 돌아가 하고 난 다음에 얼마 동안 없는 그런 것은요, 올바른 신앙이 아닙니다. Wenn man also von sich selbst denkt, ach, auch wenn ich nicht da bin, läuft die Gemeinde so oder so. Deswegen, wenn man mit dieser Einstellung gesinnt ist es vor Gott nicht gerade richtig. 내가 없어도 하나님께서 교회를 운영하시고 교회를 전도하도록 하시는 그건 하나님의 일이지만 Auch ohne mich, dass die Gemeinde weiterhin in der Lage ist zu missionieren und das ist zwar die Fähigkeit Gottes, 하나님의 충성스러운 종이 돼서 내가 있어야 될 그 위치에 나는 늘 있겠습니다라는 마음을 갖는 것은 우리 일입니다. aber zu sagen, wo Gott mich hinberufen hat, dort werde ich auch stehen und dort meine Position zu halten, ist meine Aufgabe. 그 여호수아는요, 모세가 그 장막에서 할 일을 다 하고 돌아갔지만 이 여호수아는 하나님의 장막이 여전히 늘 머물렀다라는 표현도 나오잖아요. Man kann in Josua nachlesen, als Mose all sein Werk verrichtet hatte und wieder in sein Lager gegangen ist, Josua aber bewachte das Zelt. 그런 마음 때문에 하나님은 모세 이후에 이스라엘을 지도하는 사람을 여호수아를 삼은 겁니다. Aus solchen Gründen hat Gott auch den Josua als Nachfolger genommen nach Mose.